Hallo zusammen, ganz schön alt ist geworden, unser Verein, und doch so jung und dynamisch geblieben. Vor 100 Jahren haben ein paar junge Leute auf einer Wiesenzwitzung mit Schutten angefangen. In so einer Zeit hat man dem Treiben recht kettisch zugeschaut. Denn vor allem in den ländlichen Gegenden hat man nicht begreifen konnte, wieso das 22 junge Pfosten an einem Ball nachrennen. Da ist man in den Turnverein gegangen und dann ist man jemand gewesen. Auch mein Wunsch war es von 65 Jahren, dass ich durch die Schutte gehen darf. Mit unserem Nachbar und Gusti zusammen konnten wir endlich meinem Vater überreden, dass er Ja gesagt hat. Und dort bin auch ich ein Gelb-Schwarzer. Eine tolle Zeit hat es in den Lauf genommen, hoch und neben dem Platz. Die Freundschaften haben sich ergeben, die bis heute halten. Der FC ist zu unserem zweiten Zuhause geworden. Wir gratulieren dem FC Wetziken zu seinem Jubiläum, wünschen ihm viel Glück und Erfolg. Gebt Sorge zu euren Junioren, sodass hoffentlich noch einmal hundert Jahre dazu kommen. In diesem Sinn, auf Wetziken. Ihr begrüßt aus von Manila, von Max.